Jawohl, gut so. Ok, locker weiter, drübbeln. Wir jonglieren mal. Ja? Strenger Wechsel. Fritz, oder Max, was bedeutet strenger Wechsel? Warte mal, stopp. Also einmal links. Genau, ne? Versuch. Einmal links, einmal rechts, einmal links, einmal rechts. Versucht mal. Wer das nicht kann, lässt ihn einmal springen und spielt dann den Ball. Ist nicht so schlimm. Komm, auf geht's. Wechsel. Komm, Fritz, mach mal. Komm, jeder versuch mal. Oh, nicht abschießen. Wie heißt du? Ja, versuch mal, komm. Ja, gut. Gehst du? Gerne. Ok, locker weiter drübbeln. Ziehen wir das, oder? Ja. Wir setzen uns, wenn ich klatsche, setzen wir uns mit dem Popo auf den Ball. Ganz schnell. Und dann drübbeln wir weiter. Hopp. Jawohl. Locker weiter. Ja, schön runter. Und dann Juncker aber wieder hochkommen. Oder schlafen immer. Hoch. Runter. Jawohl. Aber Jan, versuch, wenn ich klatsche, ja? Wenn ich klatsche. Hopp. Runter. Los. Jawohl. Oh, Sascha. Halbock jetzt. Hopp. Jetzt das Ganze. Wenn ich klatsche, schau zu. Auf die Knie, ja? Einmal links, einmal rechts. Hopp. Mit Bauch und Rücken. Warte noch danach. Jawohl. Nur einmal. Jan, ich. Nur einmal. Mal. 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 Okay, locker weiter. Ja.